Assalamu alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen Gesundheitsvideo von mir. Unsere Augen können uns viel über unseren Gesundheitszustand verraten, insbesondere wenn sich ihr Aussehen verändert, sie trocken, gereizt oder blutunterlaufen werden. Wenn das Weiße unserer Augen hell und glänzend ist, wir klar sehen können, ohne dass Nebel unsere Sicht trübt und wir keine Schwellungen oder dunklen Ringe um unsere Augen haben, dann sind das gute Anzeichen dafür, dass wir gesund sind und viele nahrhafte Lebensmittel zu uns nehmen. Wenn unsere Augen jedoch geschädigte Blutgefäße haben, geschwollen oder ausgebeult sind oder wir nachts schlecht sehen können, kann es sein, dass uns bestimmte Mineralien und Vitamine fehlen, die unsere Nerven und Augen schädigen. Wenn unsere Augen daher zum Beispiel blutunterlaufen sind und im weißen Teil unserer Augen viele kleine rote Äderchen aufweisen, liegt möglicherweise ein Mangel an Vitamin B2 vor. Und der entsteht normalerweise, wenn wir zu viele raffinierte Lebensmittel essen, wie Weißmehlprodukte, Gebäck, Kekse, Junkfood und so weiter. Auf Fastfood und leere Kohlenhydrate sollten wir daher verzichten und stattdessen grasgefüttertes Rindfleisch, Wildlachs, Pilze, Mandeln und Eier, die allesamt gute Quellen für Vitamin B2 sind, essen. Trockene Augen hingegen, die sich normalerweise kratzig anfühlen und ein stechendes und brennendes Gefühl hinterlassen, sodass man das Bedürfnis hat, sie zu reiben, weil sie dehydriert sind und wund werden, so ist dies ein klassisches Zeichen für einen Mangel an Retinol, dem aktiven Vitamin A. Aber ebenso die Nachtblindheit, wenn man Schwierigkeiten hat, sich an die Dunkelheit anzupassen, wenn es in der Umgebung dunkler ist, beispielsweise wenn man nachts fährt oder an Orten mit schwacher Beleuchtung sich aufhält, sodass man zum Sehen stärker blinzeln muss und die Sicht verschwimmt, dann ist auch dies ein weiteres klassisches Zeichen dafür, einen Mangel an Retinol, der aktiven Form von Vitamin A, zu haben. Wir sollten daher den Verzehr von zuckerhaltigen Lebensmitteln reduzieren, da diese das Vitamin A blockieren, und stattdessen mit der täglichen Einnahme eines Teelöffels nativen Lebertrans beginnen, da dies eine der reichhaltigsten Retinolquellen der Welt ist. Das aktive Vitamin A kommt ausschließlich in tierischen Produkten vor, weshalb wir auch diese nicht zu gering bemessen sollten. Wir könnten aber auch das Vitamin A supplementieren. Wenn die Linse der Augen trübe, weißer und weniger durchsichtig wird, was zu verschwommenem, nebligem Sehen und schließlich zur Blindheit führt, so handelt es sich hier um den Katarakt. Katarakte werden durch Schäden durch freie Radikale verursacht in den Augen, aber auch durch den Verzehr von zu vielen Pflanzenölen in raffinierter Form, also den Transfetten, aber auch Zucker oder die Einnahme von Steroidmedikamenten. Mein Video zu den toxischen Transfetten in Form der Speiseöle, das werde ich euch hier oben gerne nochmal verlinken. Der auch sogenannte graue Star wird ebenfalls durch Cholesterinsenker verursacht. Schaut euch mein Video zu den Gefahren des niedrigen Cholesterins nochmal an. Wenn wir einzelne oder mehrere geplatzte Adern im Auge haben, wird dies normalerweise durch einen Vitamin-C-Mangel verursacht. Denn das Problem besteht darin, dass die Wände unserer Blutgefäße schwächer werden, wenn wir nicht genügend Vitamin C haben, was dazu führt, dass sie brechen und auslaufen. Denn Vitamin C ist unglaublich wichtig für die Bildung von Kollagenfasern im Körper, wodurch das Bindegewebe, insbesondere auch die Arterienwände, gestärkt werden. Wenn wir also geplatzte Adern im Auge haben, deutet dies darauf hin, dass wir ebenso geplatzte Adern im Inneren des Körpers haben, und diese Risse in den Arterienwänden werden dann durch das Cholesterin gestopft, wodurch wiederum eine Arteriosklerose entstehen kann. Ich hatte dazu mal ein Video im Detail gemacht, wie wichtig das Vitamin C ist, das verlinke ich euch gerne hier oben. Den Vitamin C-Spiegel können wir durch täglich grün gepresste Säfte, aber auch durch Supplementation auffüllen. Jedoch muss dies täglich geschehen, weil Vitamin C nicht im Körper gespeichert werden kann. Wenn sich an der Innenseite des Augenlids oder rund um das Auge ein wunder schmerzhafter Knoten entwickelt, handelt es sich wahrscheinlich um einen Gerstenkorn. Diese treten normalerweise bei Personen auf, die zu viele kohlenhydratreiche Lebensmittel zu sich nehmen, wodurch ihre Immunzellen sehr langsam und träge werden, weshalb auch hier wieder die ketogene, aber auch eine antioxidantienreiche Ernährung zu empfehlen ist, damit das Immunsystem gestärkt wird und sich gegen Pathogene wehren kann. Was eine Lichtempfindlichkeit des Auges betrifft, indem man empfindlich auf helles Licht reagiert, dann bedeutet dies, dass die mit den Augen verbundenen Nerven aufgrund eines Mangels an Vitamin B1 und dem Rest des B-Komplexes geschädigt wurden. Deshalb ist es wichtig, Vitamin B1-reiche Lebensmittel zu konsumieren. Am besten wäre es allerdings, das Benfotiamin, eine fettlösliche Stufe des Vitamin B1, zu supplementieren. Das nur in Kürze zu den Augenkrankheiten. Jetzt möchte ich euch meine selbstgemachten Augentropfen vorstellen, die nicht nur super einfach selber herzustellen sind, mit günstigen Zutaten und jeder kann sie nachmachen, sondern auch immenses Potenzial bei diversen Augenkrankheiten beinhalten. Und zwar bestehen sie aus nur 3 Zutaten. Einmal aus
reinem dampfdestilliertem oder auch Osmosewasser. Und zwar nehmen wir davon etwa 50 Milliliter für solch eine 50 Milliliter Glas-Pipettenflasche. Wir füllen das Wasser erstmal in eine Tasse, damit wir dann dazu die anderen 2 restlichen Zutaten hinzugeben können. Als zweite Zutat kommt dann die Natursalzsole hinzu, und zwar genau 2 Milliliter, das heißt genau 40 Tropfen davon, denn das ergibt dann eine 1%ige Natursalzsole hier in dieser Mischung. Und als dritte Zutat kommt das DMSO hinzu, und zwar genau 30 Tropfen. Das ergibt dann eine 3%ige DMSO-Lösung in dieser Mischung. Und dann wird einfach diese Mischung jetzt in diese 50 Milliliter Glaspipettenflasche abgefüllt. Und damit sind unsere wunderbaren, natürlichen und immens wirkungsvollen Augentropfen auch schon fertig hergestellt. Jetzt müssen wir sie nur noch hier beschriften und schon sind sie zur Anwendung bereit. Mein Video zur unglaublichen Gesundheit der Natursalzsole und wie man diese ganz einfach selber herstellen kann, das habe ich schon früher mal hochgeladen. Sehr alt dieses Video, aber immer noch genauso aktuell wie eh und je. Das Video dazu verlinke ich euch hier oben, schaut es euch unbedingt dazu mal an. Hier sehen wir auch schon die Natursalzsole im hinteren Bereich des Videos. Sie hat hier eine pinke Farbe, weil ich sie kurz davor umgerührt hatte. Wenn man sie aber einige Stunden stehen lässt, dann ist das Wasser wieder klar. Vielmehr die Natursalzsole wird dann klar und rein aussehen wie ganz normales Wasser. Das hatten wir ja hier in dem kleinen Behälter gesehen, aus dem wir die Natursalzsole für dieses Rezept entnommen hatten. Ja, und was die Natursalzsole betrifft, so reguliert sie, bis das richtige Maß erreicht ist. Die Sohle gleicht also einfach aus, füllt dort auf, wo etwas fehlt und nimmt weg, wo zu viel da ist, energetisch gesehen. Müde Augen nach stundenlanger Computerarbeit zum Beispiel haben Pflege verdient, aber auch eine altersbedingte Sehschwäche lässt sich über einige Monate hinweg mit Hilfe von Sohle-Anwendungen oft lindern. Diese Sohle-Lösung brennt übrigens nicht, da sie der physiologischen Konzentration unserer Tränenflüssigkeit entspricht, denn diese beträgt eben auch eine 1%ige Salzlösung. Und was nun das DMSO betrifft, so hat es sich bei zahlreichen Anwendungsgebieten bewährt. In Form dieser verdünnten DMSO-Lösung von 3% eignet sich der Stoff auch für die Therapie von Augenbeschwerden. Und zwar zählen zu den Indikationen der DMSO-Augentropfen degenerative Erkrankungen der Augen, wie zum Beispiel die Makuladegeneration, die hatte ich in diesem Video jetzt nicht besprochen, aber auch den Katarakt. Ferner zählen zu den Indikationen der DMSO-Augentropfen auch die Augenentzündungen und infektiös bedingte Augenkrankheiten. Die DMSO-Augentropfen reinigen den Glaskörper und Linse der Augen. Weiterhin stabilisieren sie die Blutgefäße, regenerieren Narben sowie die Netzhaut und fördern die Durchblutung sogar am Augenhintergrund. Ebenso lassen sich die Augenmuskeln entspannen. Daher können die DMSO-Augentropfen auch präventiv verabreicht werden. Die Augentropfen wirken selbst bei hohen Beanspruchungen schützend auf die Augen. Bemerkbar macht sich dieser Effekt dadurch, dass die Augen weniger blendempfindlich reagieren und sich erfrischter anfühlen. Auf diese Weise ist ein längeres Arbeiten vor Computermonitoren möglich, ohne dass eine Ermüdung eintritt. Ich selber hatte in meinem Auge eine kleine Fettablagerung, die monatelang bestehen blieb und ich nicht wusste, woher sie kam und wie ich sie wegbekomme. Und nach 1 bis 2 Tagen Anwendung dieser Augentropfen war diese Fettablagerung verschwunden, subhanallah. Aber wie oben schon beschrieben, soll sie eben auch bei degenerativen Erkrankungen der Augen, bei Augenentzündungen und bei infektiös bedingten Augenkrankheiten helfen. Deshalb kann ich diese natürlichen, gesunden Augentropfen nur jedem empfehlen. Man kann sie je nach Bedarf 2 bis 8 Mal pro Tag mit jeweils einem Tropfen in jedes Auge dargereicht verwenden. Und da sie eben durch die Natursalzsole auch konserviert werden, sollten sie sich eigentlich ewig halten. Liebste Grüße, Salam Alaikum, eure Mariam.